Ja gut, er dut des untersuche und Mikey, treppen der. Flirtet der, net, oder? Halt bloß dumm. Was is denn los? Oh, ja, schön. Die Stimmungskanone. Hör auf, wenn des. Der Henk Gotthard, der Bulle. Und sie geht ab, schön. Wie die Sau geht's ab. Gibt en da draußen? Geil, schön. Immer Feier. Gute Arbeit. Wer denn? Ach so, der Cole. Tori Kimura. Japanische Austauschschülerin. Etwas rösten. Hab ich was? Weintrauben, jawohl. Logisch, oder? Macht jeder. Weintrauben über em Feuer rösten. Mit deinen Vampirfreunden. Kein Bedarf. Wer wohnt denn da? Keine Sau, ha? Was nicht? Ich muss mal schauen, vielleicht find ich wieder en Igel. Werd ich reich. Nix da. Und der Cole dut lesen. Und sie schaut zu, oder wie? Baby, magst du hersetzen? Dann begrüßen. Bleib da. Im Rampenlicht, oh. Mardunsa. Chanji. Kunanata. Emble, Vazixelway. Was hat er jetzt? Flarp Grumble, Arbuzog, Karimble, Quarb. Über mich nachdenken lassen, jawohl. Immer gut. Sabib. Ha, Vitor. Pass auf, was haben die für eine Beziehung? Schauen wir mal. Und die ist Single. Pass mal auf. Ich mach mich ohne Anmachspruch. Das kann der Cole. Oh. Hargelnarg. Bissel flirten. Oh je, Fotos, natürlich. So muss es sein. Meditieren. Nicht gut. Und was treibt der Mikey? Tanzen. Gottes Willen. Das ist eine Stimmung. Geh her da. Da tanzen mit mir. Mag die. Die mag nicht. Über was wird denn sie so blöd lachen, ha? Ich geh heim. Die Party ist so langweilig. Tut mir. Oh, schön, er geht ohne. Jawohl, Cole. Mach's klar. Das Baby kommt. Was? Was für Baby? Ach so, Scheißdreck. Wo ist die Carla? Jenny, zieh dich an. Bring die Carla ins Krankenhaus. Wer ist denn das da? Ach so, der Hubertus, der schlaft schon. Un der hat schon zwei Sterne. Was? So schnell? Wer schreit denn? Wer stirbt? Gotts willen. Schreit er? Weiß gar net. Ja, pass auf, die annern sind am Weg ins Krankenhaus. Das Baby kommt. Bin gespannt, was das wird. Ja, gut. Pass auf. Der Korl. Kennt er mal heimkommen. Und Post haben wir auch noch. Wer schreit? Wo sind die Katzen? Und sie ist hungrig. Na gut. Gleich kann's fressen. Im Moment nicht viel los. Weil die meisten schlafen. Da kommt der Korl. Seht das. Pass mal auf, der Mikey ist doch befördert worden. Was ist denn jetzt? Untersucher uneindeutiger Hinweise. Und kriegt 650 Simoleons in der Woche. Geil. Glückwunsch. Und es ist, was ist denn? Ein Mädchen, ein Dirndl. Pass auf. Die heißt Uschi Huber. Klar, oder? Merkmale. Und die ist eine Virtuosin. Aber mürrisch, oder? Oder böse. Eine Virtuosin und böse. Jawohl. Ja, und der Korl hat sein zweites Enkelkind, gell? Allerdings ist es unehelich. Kommen die heim? Schon, oder? In die Schul. Da muss ich. Pass mal auf. Die Schule. Wo ist denn die? Da drüben. Ach so, Scheißdreck. Die haben am Wochenende zu. Hätt das sein können, dass die am Wochenende auf haben. Jetzt haben wir schon schön sechs Sims im Haus. Es werden immer mehr und keiner weniger. Wir haben einmal mit drei Sims angefangen. So, mal, wer ist das da? Ach so, der Marty Keaton, der Erzeuger. Und Betrüger, gell? Sie freut sich, über was denn? Pass auf, Essen ist angesagt. Und zwar Dim Sum. Keine Sau, was das ist. Aber wurscht. Und du, Kollege? Du kannst eigentlich mal wieder schleichen, gell? Raus mit dir. Heiraten. Es gibt keinen zum Heiraten. Sie möchte schon wieder Techtelmechtel mit Marty. Hat er vergessen. Im Moment nicht. Heiraten. Geht nicht. Sie hat Hunger, gell? Aber vielleicht sollt i das Bett vielleicht woanders hinstellen, ha? In ihr Zimmer. Sonst muss sich der Mikey drüber aufregen. Kuscheln, was tut die? Do geht der auf Scheiß aus. Und zum Duschen. Dass du auskennst. Mit jemandem Freundschaft schließen. Was möglich. Sag einmal, muss ich nicht arbeiten? Will mal wissen, ist die Stylistin geworden? Der letzten Aufnahme. Oh Gott. Das Klo kaputt gemacht. Wobei, pass auf, das macht der Karl. Der kann das. Hey, der flucht schon. Ich hab's ja gesagt. Der müsst eigentlich noch ein bissel trainieren, ha? Schau, wie der ausschaut. Was schreit die Uschi? Hunger hat's. Oh, Kubatanga. Wabi now. Ja, und die Carla? Ach so, die tut auch duschen. Ja, wenn's meint. Da is. Geh mal her zu deinem Kind. Nickerchen mache. Komm schon her. Zardozi. Smania Tataya. Wie schlaft denn er schon? Ist der tot? Nicht, oder? Masika us. Wer quatscht? Weeb. Bruna. Die Jenny hat en neie Ruf, schau, treu. Das wird mir nei. Sisi. Wobei, in letzter Zeit war's treu, gell? Muss man schon zugeben. Oh, Akada. Zocken. Hat er vergessen. Geh aufs Klo. Und da muss ich. Ja, duschen nicht, gell? Machen wir das da. Und dann noch en Kuche essen. Und wir haben keinen neuen Job, gell? Das heißt, wir suchen uns einen. Nach Fall suchen. Auf geht's. Nach Hinweisen suchen. Was kann die eigentlich mit Mikey machen, ha? Wenn der nix zum tun hat. Jetzt tut sie zocken, warte mal, Baby. Fast ungenießbar. So hat noch gestellt. Was Arbeit ausführen. Und zwar soll die Cornelia Krusel umstylen. Natürlich, her damit. Die kommt genau richtig. Fang an spielen. Mit was denn? Kann um die Kinder. Der kann sich um die Katzen kümmern, gell? Geht genauso. Was ist denn das für ein Telefon? Wo läutet denn das? Bei der Carla. Scheißdreck. Ich hab keine Zeit.